Herzlich willkommen zu der Herzensreise durch das Hohelied. Und wir sind wirklich in der letzten Stufe der Herrlichkeit nach einer ganzen Reise des Herzens. Eine lange Reise von der anfänglichen Liebe. Und jetzt sind wir in Kapitel 8, reife Liebe. Und das ist so gewaltig. Die Höhen, die Tiefen, die Weiten, die Breiten der Liebe Christi, das hat keine Grenzen, übersteigt unser Verstand. Man muss es erfahren, erleben, hineinspringen und lass das in dir fließen. Und das ist eine Reise von dem Bräutigam und seine Braut. Bevor ich anfange, ich möchte nur ganz kurz eine Werbung machen. Von 29.07. bis 3.08. Mike und ich werden in Hock im Österreich eine Sommerbibelschule-Woche machen, das heißt bevollmächtigt. Und das ist eine super Gelegenheit, wir werden mit einem Lobpreisteam dort in die Herrlichkeit des Herrn kommen, das gute Wort Gottes, die Kräfte des zukünftigen Zeitalters schmecken, die gute Wort Gottes schmecken und wirklich, dass diese Vollmacht, diese innewohnende Kraft Gottes durch sein Wort, durch sein Geist, durch sein Blut, durch seine Liebe zu erleben, erfahren, damit wir auch in diese Reife und Überwindergeist in dieser Zeit hervorkommen. So, man kann mehr herausfinden auf unserer Webpage, aber ihr seid alle herzlich eingeladen, ist auch offen für Familien, für Singles und das wird wirklich eine Summercamp der Herrlichkeit und Freude und wirklich Zeit mit Gott, damit wir wirklich auftanken, erfrischt sind für das Kommende, was Gott vorhat. Preis dem Herrn. Okay, so, jetzt sind wir wirklich in Kapitel 8 und ich freue mich, dass wir wirklich da gelangt sind. Und jetzt werden wir sehen, diese Brautseele, man muss sagen, sie ist bestimmt älter geworden. Sie ist bestimmt in die letzte Phase, wirklich der Herrlichkeit der Beziehung mit Gott. Ihr ganzes Leben ist ein Opfer für ihn. Wir haben gesehen in Kapitel 7, das letzte Stufe, ich gehöre mein Geliebter und sein Verlangen ist nach mir. Sie ist in eine unglaubliche Partnerschaft mit Christus gekommen und wir werden diese Worte jetzt betrachten. Ich möchte dich wirklich ermutigen, lese das Hohelied, lerne diese Sprache, bete diese Gebete, nimm diese Worte in deinen Mund. Das ist ein Liebeswortschatz, die wirklich Kraft freisetzt. Okay, so jetzt sagt die Braut, wärest du mir doch ein Bruder, der die Brust meiner Mutter gezogen, fände ich dich dann draußen, könnte ich dich küssen und man dürfte mich dennoch nicht verachten. Jetzt sie ist kühn geworden, sie ist so frei in eine unbegrenzte Land mit Gott gekommen und die Sitte in der Zeit war keine Affektion, keine Zuneigung wirklich zu auch dein Ehemann in Public zeigen, sondern wirklich nur, das wäre nur erlaubt mit einer Bruder, wirklich diese äußerliche, überschwängliche Liebe auszudrücken. Und so sie sehnt sich auch hier auf Erden, auch für alle Menschen, ohne Furcht von was Menschen über sie denken. Jetzt will sie wirklich außer sich sein, wie der Apostel Paulus gesagt hat. Wenn wir außer uns sind, es ist für Gott. Wenn wir wirklich in unserer Vernunft sind, das ist für euch. Aber sie sehnt sich, diese Liebe, die pulsiert in ihr Leben, Ausdruck zu geben. Sie sehnt sich auch eine Befreiung von dieser
begrenzen in ihr Körper, sie seufzt in ihr Geist, sie hat die Erstlingsfrucht des Geistes und sie seufzt wirklich für das vollendete Ausdruck ihrer Liebe. Und dann geht sie weiter, ich würde dich führen, dich hineinbringen ins Haus meiner Mutter, die mich unterrichtete. Ich würde dir von Wurzwein zu trinken geben, von Most meiner Granatapfel. Jetzt sagt sie, jetzt, das ist auch mein Wunsch. Sie ist so eins mit ihm, dass jetzt sie geht voran und sie sagt, ich würde dir bringen. Sie bringt ihm. Sie ist wirklich so in Partnerschaft, dass sie die Initiative nimmt und sie möchte Christus in ihr Mutters Haus bringen, wo sie ihre Anfänge des Glaubens erlebt hat in der Gemeinde, wo sie aufgewachsen ist, wo sie wirklich zur Geburt gekommen ist, wo durch die Fürbitte der Gläubigen, durch eine Gemeinde, sie hat die Gründe, Wahrheiten erlebt und jetzt sie möchte ihn zurückbringen inmitten seines Volkes. Sie sehnt sich wirklich, dass Christus das Haupt und das Zentrum der Gemeinde wird. Und es ist die Brautseelen, die den Person Christi und die Herrlichkeit so lieben. Und jetzt werden sie freigesetzt und bringen Christus in die Orte, wo ihr Anfänger war. Und sie sehnt sich, dass er wirklich in der Mitte wird, dass alle dann werden zu ihm wirklich hingezogen und vereint, wie sie ist. Und sie wurde dann diese Wurzwein. Wurzwein ist noch teurer als normaler Wein. Es ist gewürzt mit die ganzen Gewürze und das ist eine reife Liebe und eine Freude und sie will einen Palast des Lobpreises und Herrlichkeit einfach auf Gott, ohne Begrenzungen, was Menschen denken über sie. Sie ist frei, preis dem Herrn, von der Furcht von Menschen. Sie ist frei von der Applaus des Menschen. Sie lebt wirklich mit einem Fuß schon im Himmel und noch eins auf der Erde. Sie ist wirklich, hat ein tiefes Verlangen. Und dann kommen diese wunderschönen Worte. Seine Linke liegt unter meinem Kopf und seine Rechte umfasst mich. Sie ist so vereint in die Arme Gottes. Und die linke Hand steht für seine zeitliche Segnungen, seine Fürsorge, seine wirklich Erfüllung von all ihren Nöten. Sie hat keine mehr Zweifel, keine mehr Angst, dass er sie irgendwie loslässt, dass er irgendwie nicht versorgt. Sie ist völlig überzeugt in der tägliches Brot und Versorgung, das Gott ihr gegeben hat. Sie hat das so lange erlebt. Sie hat das ihr ganzes Leben bis jetzt erlebt und seine Rechte umfasst mich und die Rechte des Herrn steht für diese siegreiche Triumph und die ganze geistliche Segnungen, dass Christus zu Rechten Gottes freigesetzt hat. Sie ist umfasst, sie ist gehalten, sie ist wirklich so getragen von der Gegenwart und Herrlichkeit des Herrn. Und jetzt kommt eine Weissagung von der Heilige Geist über die Endzeitbraut. Und der Heilige Geist posaunt und er weissagt und sagt, wer ist sie, die da heraufkommt aus der Wüste an ihren Geliebten gelehnt? Eigentlich, das ist das Endziel Gottes in alle seine Heiligung in unser Leben, in alle seine Tests in der Wüste, in alle manchmal die einsamen Wege. Die Ende des Herrn ist, dass wir wirklich gelehnt, geklebt, wirklich so vereint in absoluten Abhängigkeit auf Gott. Das war der Ursünde, die Adam entschieden hat. Er hat sich entschieden,
gegen die Abhängigkeit Gottes. Er wollte unabhängig sein. Er wollte sein eigener Herr sein. Er wollte die Regie über sein Leben. Er wollte Gott sein. Er wollte entscheiden, was gut war für ihn und nicht. Er wollte wirklich sein eigenes Leben begleiten, selbst gestalten. Und jetzt kommt sie zu das Endziel. Sie ist gelehnt. Sie hängt an ihr Geliebten. Lass uns diese Worte noch ein bisschen mehr schauen. Wer ist sie, die da heraufkommt aus der Wüste? So jetzt kommt sie herauf aus der Wüste. Für mich, das ist wie der Mitternachtsruf in Matthäus 25. Siehe, der Bräutigam geht aus ihm entgegen. Diese Brautseele ist mehr und mehr aus der Wüstenwelt befreit, aus dem Zeitlichen in das Ewige, aus dem Sichtbaren in das Unsichtbare, wirklich mehr und mehr heraufgekommen oder mehr und mehr auf diese Stufen der Herrlichkeit. Jetzt hat sie fast ihr Ziel erreicht und sie kommt heraus aus der Wüste, aus die Lektionen, aus die Bedrängnissen, aus die, was kann man sagen, das Klimmern nach oben. Sie kommt wirklich herauf. Auf ist ein von meinen Lieblingsworten. Immer mehr wirklich in das himmlische Gegenwart. Ich lese zurzeit das Buch Offenbarung und das ist für mich wirklich ein Schatz. Aber es spricht von den Menschen, die auf der Erde wohnen, die irdischen Menschen, die von der Erde kommen, von Adam. Aber der Gläubige wird immer beschrieben, die in dem Himmel wohnen. Obwohl wir sind immer noch auf Erden, unser Wohnort, unser Zuhause, unser Bürgerrecht, unser Königreich, unser Namen sind angeschrieben in dem Himmel. Wir sind schon zu dem Berg Zion gekommen, in die Gegenwart Gottes, in unser Geist. Das ist unser Ort. So, sie kommt herauf aus der Wüste. Die lange Reise ist fast zu Ende. Alle die dunklen Nächte der Seele, alle wirklich die schweren Prüfungen, alle die Reinigung, alles wirklich die Missverständnisse, alles wirklich die Ablehnungen, alles wird wirklich vorbei. Geht hinaus, geht heraus die weltliche Systemen, die weltlichen Begrenzungen, die weltlichen Erschütterungen und sie wird festgemacht in ihren Geliebten. Und so, das sind diese herrliche Treppenhaus mit Jesus. Und am Ende unserer Reise werden wir wirklich ganz nah, dass wir nur herüberschreiten in seine Herrlichkeit. Entweder wenn wir sterben, gehen wir direkt zu dem Herrn, oder wenn Christus für uns kommt, da sind wir da und wir sind voller Erwartung an ihm. So, der Heilige Geist proklamiert, sie wandelt heraus, sie kommt herauf und sie kommt in die Endzeit-Herrlichkeit. Sie kommt in die Endzeit-Position, zur Rechten des Thrones, zum Herrschen mit Christus, jetzt und in aller Ewigkeit. Okay, und so sie ist gelehnt auf dem Geliebten. Das ist der Ort von unglaublicher Ruhe, Verbundenheit, Einssein, nicht mehr deine eigene Stärke, nicht mehr deine eigene Weisheit. Sie ist voll in der Ruhe eingegangen, aufgehört von ihren eigenen Werken, wie der Apostel Paulus hat gesagt in Philipper 1,21, Christus, für mich zu leben, heißt Christus, schlicht und einfach. Christus ist alles. Er ist ihre Gerechtigkeit, er ist ihre Kraft. Sie ist abhängig auf ihm. Ich weiß, für unser Fleisch, es ist nicht so
wirklich einfach in die völlige Abhängigkeit. Wir wollen doch einiges wissen. Wir werden doch einiges wirklich planen. Wir wollen doch einiges wirklich ausrichten und so weiter. Aber sie ist so bedürftig. Sie ist so schwach in ihr selbst, wie der Apostel Paulus gesagt hat. Er ist zu Ende seiner eigenen Ressourcen gekommen, damit er nicht auf sich selbst vertraut, sondern auf dem, der die Toten auferweckt. Und so sie lebt völlig in diesem Auferstehungsleben. Ich muss sagen, ich habe das vorher ganz viele reife, ältere Gläubigen zu erleben und auch manchmal sehr nah. Einige waren schon 80 und wirklich am Ende. Du merkst, wie ihre körperliche Kraft wirklich abbaut. Aber ich habe mit einigen gelaufen, so vielleicht 200 Meter zu dem Versammlungsraum und zu dem Podest. Ich habe gedacht, sie schaffen das nicht. Sie waren manchmal so schwach körperlich. Als sie dann kam zu predigen, diese Leute, und standen auf der Bühne, eine Salbung und eine Herrlichkeit hat sie erfüllt, hat diese Menschen erfüllt. Und manchmal haben sie 2 Stunden ohne Unterlass mit aller Kraft herumgesprochen und die Kraft Gottes war so stark. Ich habe nie stärkere Versammlungen erlebt als manche von diesen 70-, 80-jährigen wirklich Prediger von das Wort Gottes, alte Diener Gottes. Und da könntest du tatsächlich sehen, wie das äußere Mensch zugrunde geht, aber wie der innere Tag für Tag erneuert war. So sie lehnt sich. Ich möchte auch ein Vers zum Schluss von David lesen in Psalm 63, Vers 9. Meine Seele hängt an dir. Deine Rechte hält mich aufrecht. David kam auch zu diesem Punkt. Und dieses Wort, meine Seele hängt an dir, ist genau das Wort in 1. Mose 2, als Eva zu Adam gebracht wurde. Und es hat gesagt, du wirst deine Mutter und Vater verlassen, das irdische Herkunft verlassen und du wirst an dein Braut, an dein Weib anhängen. Verklebt. Das eigentlich bedeutet, du wirst verbunden, verbindlich, eine Treue, eine Loyale. Ihr hängt aufeinander, ihr seid eins geworden, einen Geist mit Christus und vereint mit dem, der aus dem Tod auferstanden ist. Wuhu! So, die Zukunft sieht gut aus, weil du wirst mehr von Christus haben und preis dem Herrn. Das ist Herrlichkeit in uns jetzt. Und so, sie verlässt mehr und mehr, heraufkommt aus der Wüste. Und du kommst auch mehr und mehr aus der Wüste in das Unsichtbare, in das Ewige, in die Herrlichkeit, in die Quellen des Herrn. Und das wird mehr und mehr dein ganzes Wesen umfassen und durch dich kommen. So denk dran, deine Bestimmung ist wirklich diese Einheit, völlige Abhängigkeit, wie ein Rebe bleibt auf dem Weinstock, wie die ganze Kraft fließt hinein. Du ruhst dich in dem Herrn und Christus wird geoffenbart und groß gemacht durch deinen Leib. Und der Vater wird verherrlicht. Und das ist unser Gebet, auch für den Leib Christi im deutschsprachigen Raum, dass mehr und mehr Christus hervorkommt in jedem Gläubigen.